Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terroristan mit dem Manulu Osti. Ich würde ich muss die Ansage machen. Oh Gott. Mit dabei sind heute Anju. Hallo Anju, lebst du noch? Hallo. Gut, der Spanky. Hey. Spanky ist auch noch da. Der Osti, haben wir den schon gesehen? Hallo. Ja, so. Der Sasa ist dabei. Ja, oh. Der Soulfox. Hallo. Und der Neymay ist Detektiv. Hallo zusammen. Also der Anwalt Ich habe den zieht auf Soulfox mich. bei mir. Nein, ich laufe jetzt gleich weg. Wird besser für dich. Also wir sind zwei sind es, gell? Müsste fast. 2, 4, 6, Fast, 7. Ja, mit sieben Leuten. Ja. Zwei Traitor. Ui, Oh, ihr seid Sauhund. Ah, nein, Ich nein. wollte suchen. Uncool. Tanz ist bei mir. Sie schießt. Ja, sicher, die Anju, die hat schon vorhin das Licht gelöscht. Lauft euch. Wow, was ist jetzt da passiert? Der Rosti! Der Rosti hat mich mit dem Messer umlassen. Ich confirm noch, ist Traitor gewesen. Haha. In dem Fall gleich. D. Okay, nice. Okay, und Spanky ist jetzt gerade gestorben von der Anju. Spanky, bist du noch da? Spanky. Was ist denn für Anju? Anju! Okay, durch den Anschlu killen sie. Okay. Auf dem Weg. Da immer alle auf mich. Hä? Wieso nicht? Weil das einfach einfach Der Spanky- ist, gegen eine Minderheit vorgehen. Oh, der Spanky hat gesagt, du siehst es. Ja, das denke ich sagt noch viel. Du sagst Du auch noch viel. aber auch. Eben. Also ist der Gleichstand. Ey, Es die Map ist schon ich und hure gross. Spanky tun uns immer gegenseitig beschuldigen. Immer. Also Ich habe kannst eh du das immer noch nicht nicht gefunden, wie der ernst hure nehmen. Magnetostick funktioniert. Ja, aber dann wird der Spanky jetzt noch reden. Hi. Ja. Hi. Ausser der ist Traitor. Wir sind jetzt im Eben. Fall auf der Slender-Map. Ja, aber dann würde die Anju nicht mehr reden, weil sie tot wäre. So, kann ja sein, dass ich davor komme. Yeah. Ich habe Soulfox bei mir. Also, Ja, hi. Wo ist die Ah, Anju? hab ich noch nicht Ich habe da irgendwie gefunden. gerade jemanden gesehen laufen. weiss es wäre sie tot. Ja, ich. Da ist jemand rein, Achtung. Wenn du Pech hast. Ah, schauen wir mal. Gott, wo ist die versteckt? Oh, wer ist es? Soulfox Es gehört ist nicht Husten. bei mir. Ich kann es gehört husten. Sie müssen ganz in der Nähe sein. Ah, ist der Soulfox, okay. Hey, ich bin gerade in das hure Velo reingelaufen. Anju, wo bist Oh. du? Ah, schau da. Yes! Wer hat sie Ich habe verwünscht? schon gesehen, ich hier verwünscht. Es ist mir schön vor den Lauf gelaufen. Ja. Und gegen eine Schweizer Waffe hast du halt einfach keine Chance. Gutes Argument. Was zur Hölle? Nein! Hey, wie funktioniert Gerade der hat hure er nicht noch Magnetostick? länger gedacht, dass das Spanky noch Trade. Rechtsklick. Spanky hat übrigens sein Mikrofon wieder gemutet, falls es nicht. Nein, ich habe es eingeschaltet. Wow, und Ah. alle auf einem Haufen. Ich hab gedacht, du sagst vielleicht, dass sie geschmissen Und tschüss. in Action. Aber. Dann. Der Spanky, der Spanky, der Spanky, Spanky, Spanky. Es bangt dumm. Apropos Spanky. Ja. Was denn? Ja, noch die Spanky-Tag müssen machen. Er hat Anschlu folgt mir. Das ist nicht, Ja, das mag ich nicht. egal, Auf dieser Waffe. Map mag ich es nicht. Ich hab nicht einmal eine Waffe. Unschuldig. Unschuldig. Traitor. Entschuldigung. Ja, Anschlu, bei dir wissen wir's. Traitor. Ich bringe jetzt zu. Weißt du, Soulfox da. Hey, ich bin auch wieder festgepackt bei dem Regal. Wie hast du das vorher gemacht, Anlu? Mit dem Magnetstick. Also angeschaut und mit dem rechten. Nein! Ah ja. Sicher wieder die Anju! Anju! Nein, jetzt bin ich's wirklich nicht. Wir gehen Was sind nicht da? mehr Ich sehe niemand. Weißt du? Dann müssen wir auch das Taschenlämpchen anlassen. Aber dann sieht man ja den Tratter. Okay, bei mir wird geschossen. Wir sind hier übrigens auf der Slender-Map. Hä? Der Osti ist der hier. Ich habe eine Leiche gefunden. Hallo Osti. Anlu ist bei mir. Boah, Hey, der ich hab's Sasa ist Asel tot. verwünscht, er ist Traitor gewesen. Wer war Trader gewesen? Ah ja, schau da, ja. Hab ihn verwünscht. Ja, das Nein. Oh, der Osti ist es noch! Der Osti ist es! Okay. Wo ist er? Kleiner Hinweis, wir haben ja vorhin wegen der Jihadi-Bombe diskutiert. Ja. Ja. Also, der Saso hat eine gehabt und ich kann sie jetzt können rausnehmen irgendwie. Ja. Wo ist jetzt mein hure Velo? Manu, bist Was du ist tot? mit dem Velo? Rumlaufen. Manu? Anu ist tot. Wir müssen den Osti finden. Also, hü. Ich bin mir nicht sicher, ob der Anu tot ist. Ein Spankerl. Da ist der Anschu. Grüezi. Das nicht das. Also, wenn ihr den Anu seht, schiessen dann einfach mal. Er ist immer ruhig, wenn er Traitor ist. Mhm. Der Osti aber auch. Danu Eben. hat schon wieder Bilder an die Wand aufgemalt. Machst du das? Irgendwie mit einer Taste, keine Ahnung. Spanky? Ja. Gut. Ich bin mit der Anschu unterwegs. Ich vertraue das mal. Hat er nicht mehr gefunden. Unter Saso, ich bin schon wieder. Ich laufe im Kreis! Ich will nicht im Kreis laufen. Mein Velo wieder gefunden. Mir bist einfach krank. Gott, ich bin so recht herzig. Das ist geil, einfach du findest nichts. Viel zu gross. Was säckelst du mir die ganze Zeit nach? Ich fühle mich wohl. Aha. Oh, so süß. Ich habe den Osti gefunden. Haben wir drei Traitor? Nice, Spanky. Kein Osti, du hast gemeint, hä? Aber Oster ist ein bisschen zu Da mein Huscheli wegschiessen, hä? Aber wie viele Traitor Nein. haben wir jetzt gehabt? Zwei. Ja, aber Max hat mir wieder voll versäckelt. Wieso ich? Ich hab dich nicht versäckelt. Ich hab dich gerecht. Ja. Sicher. Du bist einfach hinten nachgelaufen, das Aber sieht ich zuerst hab Glück gehabt, verschossen dass wird, der gibt's Anu zu. irgendwie huge gehabt hat oder so und irgendwie das Mal auf mich geschossen hat und ich bin nicht gestorben. Gell, krass. Und du mit deiner Ich hab die extrem schnell drunter gehabt, bin nie dead und dann plötzlich ist es nicht mehr gegangen. Wow, schon Ja, wieder alle völlig. mit meinem Haufen. Hey, ich bin eingeklemmt zwischen euch, was soll der Scheiß? Wir können jetzt eine Kuschelrunde machen. Ich bin weg. Ich auch. Ja, ich Ich auch. würde nicht in einer Gruppe stehen, wenn Der Soul Fox mit der Crowbar in the preparing time. Ich habe noch nichts anderes gefunden. In the preparing time, das tut schon fast wie den Cluedo. In der Ruhe, Weg, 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 weg. Unschuldig. Ich bin Detective, Innocent, ich bin Detective. innocent. Unschuldig. Nein, mehr da. Nein, mehr da. Hoch da. Soul Fox Spanky ist Traitor. Ich habe bin nicht immer noch nichts Traitor. gefunden, hilf mir doch gescheit. So wie du unschuldig sagst, so sagst du nur unschuldig, wenn du Traitor bist. Tanz ist verdächtig. Mal ist gesagt, sie Und sind der Neymar. Und der Neymar auch. Du echt? Nein, mehr ist bei mir. Ich bin Wenn ich- Detective. Und Detective ist Ich bin mit dem Soulfox zusammen. Spanky und Passt mir. auf, ich bin mit dem Magnetostick unterwegs. Ey, wie tut man das Licht ausschalten? F. Ausschalten, das, was da im der Sicherungskasten. Mit E, glaub Ah, da haben wir einen Traitor gefunden. Nein, ist nicht. Cool, Also, selber doch, ausschalten. Ist das nicht E? Das ist noch gut, Doch, du bist E. nicht Traitor, oder? Das kann doch nur der Traitor machen. Ja, gut. Das ist eine kleine, das ist noch fast ein Traitor-Fall. Oder hast du keine Credits mehr gehabt? Also, du musst auch noch Credits Oh! Der Soulfox ist es, er ist es! So, Du hast mich geschossen, er ist es wirklich gewesen. Oschi bei mir, der Wow. Oschi bei mir. Also ist Detective. Wow, oh, ich hab noch gedacht, oh. Wenn ich sterbe, ist Shit. der Oschi momentan noch. Also der Fox ist es gewesen, ich hab ihn confirmed. Ja, ich weiß nicht, du willst Darfst immer du auf mich noch? zielen, habe ich das Ah, Gefühl. er ist tot, Nein. okay. Ich wollte einfach schauen, ob du auf mich willst zielen. Oschi verfolgt mich, hä? Ja, ich bleib bei dir. Ja, man weiß ja nie. Vielleicht zu Ah, Sasa ist... Ich Oh. hab jetzt grad den Traitor umgelassen. Ist okay. Ich hab grad den Traitor umgelassen. Wer? Ja, der Fox. Spanky, hast jetzt du auf mich geschossen? Kannst du das bestätigen? Ich? Ja, schau, du mal Tabulata Nein. drücken. Nein. Confirmed. Confirmed der Traitor. Komisch tönt. Ich habe eine Pumpe. Die hat jemand geschossen. Also wir drei sind es Fall nicht vermutlich, wenn jemand geschossen hat. Spanky Weißt du, hat glaub auf sonst mich Spanky, geschossen, bin nicht sicher. Ich habe nicht auf dich geschossen. Los mal, wie meine Pumpe Spanky, tönt. nehme Anschu. Ich schieße Stimmt am eigentlich auch Boden. wieder. Ah! Der Anschuh. Anschu, Anschu. Anschu in dem Okay. Fall. Anschu confirmed, wir suchen sie. Ah, schön. Yeah! Jetzt, wo du gesagt hast, der Pumpe tönt anders. Sie hat das Maschinengewehr dabei gehabt. Nein, das war eigentlich ein Sniper gewesen, aber ist gleich. Ja, macht Der hat nichts, keinen tönt einzigen gleich. Schuss abgelassen. Mal einen. Nein. Nein, Ja, du bist halt kein nicht du einziger. gewesen. Ja, der ist Pech gehabt. Falschen Ort, falsche Zeit am falschen Ort. Ja, ist wie ich vorher. Ja, du hast nicht auf das Banky geschossen, ich habe nicht einmal gesehen. Aber ist gut. Hör doch Okay. Gegen. Ich habe noch jemanden verwünscht, der hat am Ort vorbeigewohnt und hat. Ah, der hör auf Ach, mit der der Versteck. Huge im Fall, ganz ehrlich. Will sie nicht. Unschuldig. Ah, das ist cool. Ja, 90 Sekunden vor Weiter. Spiel unschuldig. Mhm. Ich kann noch Aber jetzt kann ich 16 etwas Sekunden, trinken. wieso wisst ihr schon was? Wir sind? Nein, Ey. das trollt. Troll, don't feed the troll, okay. Ja, Ja. don't feed the troll. Troll the feed. Wirklich unschuldig. Right. Posti hinter mir. Hey, jetzt bin ich schon wieder Detektiv, ey. Ernsthaft? Hey, der hat schon vier Runden, aber irgendwie dreimal. Da ist nämlich sie nie so. Ja, das kann es geben. Du bist dann 100 Runden nie mehr. Es sind Spanky. Ah, nö. Hat ich gesehen. Wir gleich auch ab. Hey, komm, her. Gag. Gott, wo sind alle? Naja, okay, solange ich niemals gesehen bin ich sicher. Das ist schon Es läuft auch im Kreis. Sag Box dir bei sicher mir. nicht, wo ich bin. Du schaust Ich schon erzähle Fox, euch gell? das auch nicht. Foxy Fox. Handschuh bei mir. Hinter dir. Nein, nein. Da ist Könnt ihr da alle so zusammen? Ja, sind nach Anu, Achtung, der Anu ist ganz verdächtig dort hinten. Ja, ich schaue nach hier zu mit der Schrotflinte auf die Distanz. Jo, Ja, das kann man immer sagen. Handschuh, geh fort. Nein, geh fort. Fast, was das schon wieder. Ja, ich glaube es eben auch. Schau, wie sie davon säckeln, verrecken. Nein, tu nicht. Laufen, meine Schöfli, laufen, sonst beiss ich nicht. Ich habe geschossen. Ja, komm mal testen, was wir Bonus sind. Das sind wir gut. Weißt du das, Sehr Soul gut, Fox und. Ah, Tank. nein, mehr, okay, Da die so. Tank, das ist gut. okay. Anu? Gut, Ja, wer das hat kann Was ich ist auch. das gewesen? wer hat das geschossen? Wow. Wow. Hallo? Was läuft? Der Ost ist verletzt. Jo, weil jetzt. Und der Wer ist überhaupt Soulfox. Traitor gewesen? Ich weiss nicht, aber der Sasso ist auch runtergenietet. Die Sase ist anscheinend ein gesehen, so Okay. wie es aussieht. Nein, da Nulu ist tot. Mein Schöfli. Okay. Oh, Ah, Mensch. Wer ist das jetzt gewesen? Der Ich Anschuh? und der Osti. Nein. Ich Ich bin's und nicht der gewesen. Osti. Wer hat's nicht verwünscht mit der Dschihad? Der Name Nee. und Soulfox. Ich bin weiter weggestanden, ich bin verstecken. Ah, Das Ja, ist der drei haben überlebt. Ja, Bis ich gemeint, Fox die gewesen. hat's schon gehabt. Soulfox, bist du gewesen? Nein, ich bin's gewesen. Ah, Der Osti. Ich habe gemeint, ich kann mindestens 2 bis 3 Minuten nein, Ja, in das MG. ist riskant, ist riskant. So, Ja. schon ist es schon die letzte Runde. Hm? Oh, nice. So, Anu, wollen wir noch einmal von vorne anfangen? Es ist 8:30. Ja, Wollen wir noch ein bisschen Fangi spielen? ja. Wo bist du? Fangis. Fangis? Prop Hunt. Fangis, Fangis. Ja, und dann haben sie ja lustig, gell? Ja. Ich glaub nicht, wie das Geländer runter Ist bei mir? Das war's bei mir. Preparing. Ah, Anschuh ist bei mir. Detective, Ino, Ino. Detective. Unschuldig. Ja, gut. Tipptopp, tipptopp. Soul bei mir. Also noch. Aber ganz ehrlich, vorher, als ich Traitor gesehen bin, ist aus irgendeinem Grund der Traitor-Fall nicht mehr gegangen. Das kann sein, weil die kosten, wenn du ja Die kosten, mit 10 im ah. Traitor-Menü, genau, die kosten einen Credit. Ah, okay, da habe ich keinen Ja. gerettet. Und wenn du keine mehr hast, Nein, So, bei nein, mir. und Soulfox. Nein, Soulfox mit einer Melone. Nein, Spanky mit einer Melone. Was wäre was Melone? Was ist Nein May aus Soulfox? Das ist ein Krug, das ist ein Krug. Oder so eine Ja, wir sind ein kleines Grüppli mit Fox, also Osti. Ich bin ja nicht Hey, dabei. geht weg. Wow. Ah, da Wassermelone. Warte, hinten kommt jemand. Weißt du das, Spanky? Oh, Ah. wow. Ja, Also, Neymar ist da bei mir. ja, nein, nein. Neymar ist da. Soulfox und Spanky, die Spanky haben es ist nicht da. aktiviert. Ich glaube, das Spanky jetzt aktiviert. Das Was, nein, wieso, nur du oder wieso sollte Spanky. ich das machen? Weil du so gerne im Dunkeln bist. Sansa ist da. Bin ich gerne im Dunkeln. Hey, bleibt einfach bei mir. Ja, das ist Spanky, es ist Spanky gesehen. Warum? Ja? Ja, weil er gerade vom Raum gekommen ist. Ja, ich hab's eben nicht gemeint, ja, aber hat jetzt niemand verschossen. Jo, vielleicht hat er jetzt Angst bekommen und muss sich neu planen. Wer weiß. Also, läuft jetzt. Du hast viel psychische Ideen, Mann. Ich weiß nicht, ja. Vielleicht hast du gefunden, nein, jetzt bin ich aufgeflogen, jetzt muss ich meine Unschuld beweisen zuerst, bevor ich da kommen lasse und meinen eigenen Trader-Kollegen umniete, damit sie mir glauben. Also bei mir ist niemand momentan. Oh, da Anulu. Hey, ich habe gerade festgestellt, dass ich mal wieder die ganze Zeit mein Mikrofon gemutet hatte. Du Säckel mit deiner Schrotflinte. Wir sind auch jetzt etwa 5000 Mal beieinander vorbei. Ja, so noch Teich gehabt, ja. Ich muss Munition holen. Anu, wie viel Zeit haben wir? Zeit zum Pause machen. Sehr gut, das Jugend kommt nämlich rein. Cool, super. In dem Fall merci vielmals fürs Zuschauen. In der nächsten Runde ist das U2 wieder dabei. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Ciao zusammen. Ciao. Ciao zusammen. Ciao zusammen.